Willkommen zu dieser technischen Anleitung zum Thermomix TM6. Wir sind Kelatos Informática, Spezialisten für technische Reparaturen. Wir holen dein Gerät direkt bei dir zu Hause ab, führen eine kostenlose Diagnose durch und schicken dir einen Kostenvoranschlag, bevor wir reparieren. Keine Anrufe, keine Fahrten. Wir befinden uns in der Calle Joaquín María López 26, Madrid. Bequem, transparent und professionell. Link in der Beschreibung. Der Verschluss deiner Thermomix TM6 macht komische Geräusche. Das kann auf eine Fehlfunktion hinweisen, die oft durch Abnutzung oder Fremdkörper verursacht wird. Wenn du das Problem nicht rechtzeitig behebst, kann es zu weiteren Schäden an deinem Gerät führen, die teurer zu reparieren sind. Für diese Reparatur benötigst du einen Kreuzschlitzschraubendreher, einen flachen Schraubendreher, eine Zange und eventuell einen Ersatzverschluss. Zuerst musst du den Thermomix vom Stromnetz trennen. Öffne die Abdeckung auf der Unterseite des Geräts mit dem Kreuzschlitzschraubendreher vorsichtig. Achte darauf, die Schrauben an einem sicheren Ort aufzubewahren. Wenn die Abdeckung entfernt ist, kannst du den Verschlussmechanismus sehen. Überprüfe, ob sich Fremdkörper darin befinden oder ob der Mechanismus beschädigt ist. Um den Verschluss auszutauschen, ziehe vorsichtig die Kabelverbindungen ab und entferne die Schrauben, die den Verschluss halten. Es kann sein, dass du etwas Kraft aufwenden musst, aber sei vorsichtig, dass du die benachbarten Komponenten nicht beschädigst. Wenn dir das an dieser Stelle zu kompliziert wird, denk daran, dass wir bei Kelatos dein Gerät zu Hause abholen und es dir repariert zurückschicken. Nachdem du den alten Verschluss entfernt hast, setze den neuen in umgekehrter Reihenfolge ein und schraube alles wieder fest. Überprüfe, dass die Kabel richtig angeschlossen sind und der Mechanismus einwandfrei funktioniert, bevor du die Abdeckung wieder anbringst. Vergiss nicht, die Schrauben festzuziehen, um sicherzustellen, dass alles an seinem Platz bleibt. Um zu vermeiden, dass das Problem erneut auftritt, solltest du regelmäßig die Funktion des Verschlusses überprüfen und sicherstellen, dass keine Fremdkörper in den Mechanismus gelangen. Reinige den Verschlussbereich regelmäßig, um Ablagerungen zu vermeiden. Wenn du kein Risiko eingehen willst, bei Kelatos holen wir dein Gerät ab, reparieren es und liefern es dir nach Hause, in der ganzen Schweiz. Link in der Beschreibung.